Es wird wieder viel gelabert und zwar dummes Zeug. Dieser Duft hier, Freeze von Riffs, wird meines Erachtens zu Unrecht schlecht bewertet. Warum, weshalb, wieso, werde ich euch jetzt erzählen. Mein Name ist Dennis, moin aus Hamburg oder auch aka Fragrance Talk. Ja, Riffs, ja, Freeze, ein schöner Flakon, muss man schon wirklich sagen, stabil ja, mag ich eigentlich sehr, ja, kommt sehr cool. Und easy, schwer, kein Plünn, außer oben. Aber selbst das ist fest drauf, muss man aufpassen. Es muss richtig knacken, ne? Weil sonst fällt er runter. So, aber zum Duft kommen wir. Guter Sprüher. So. Ja, der ist für mich einfach zu schlecht bewertet. Muss ich wirklich gestehen. Viele labern ja oft, manchmal Zeug, ja, bla bla bla, etc. pp. Das ist nicht gut, das ist so synthetisch, dies riecht gar nicht nach denen. Es soll natürlich nach Eisbonbons riechen. Ja, zu 100% ist das natürlich nicht gegeben, sondern vielleicht zu 60-40 würde ich sagen. Ja. Man riecht schon Eisbonbons raus, aber hinten raus eben auch sehr viel zitrische Zitrone. Das Einzige, da gebe ich zu, wo man recht hat, es ist ein synthetischer Duft. Aber warum das gerade positiv ist bei diesem Duft, kommen wir ja ein bisschen später im Video, also dranbleiben. So, und wenn ihr diesen Kanal übrigens noch nicht abonniert habt, dann macht es jetzt, Freunde. Also abonniert gerne meinen Kanal und Daumen nach oben. Ja, dieser Duft ist ein sehr, sehr frischer, synthetischer Duft, der im Sommer jetzt bei über 30 Grad aber absolut perfekt ist und nicht schlecht ist. So, man will immer, jetzt komme ich vielleicht doch ein bisschen schon vorweg damit, man will immer Power haben, ne? Aber um Power in einen frischen Duft reinzubekommen, musst du ein bisschen mit Synthetik arbeiten. Das funktioniert gar nicht anders. So, damit da Power reinkommt. So, ist aber Power drin, das heißt ein bisschen Synthetik, meckern die Leute auch. Also ihr werdet sonst normale Rohstoffe wie Acqua di Parma nehmen, dann habt ihr aber nicht so viel Dampf. So, in dem Fall passt es aber. Der ist die ganze Zeit um euch, die Aura ist so heftig, die Grapefruit und die Minze, die am Anfang hier hervorsticht, schon in die Fresse, also richtig in your face, ist bombastisch. Und man bekommt dann automatisch schon dieses, ja, dieses Eisbonbon-Vibes, bekommt man so irgendwie schon, ja, rein in die Nase. Das ist so 60-40, vielleicht auch 50-50. Jeder sieht das noch ein bisschen anders. Aber das ist jetzt nicht so ein 100%iger so Eisbonbon-Duft. Nein, bin ich auch ganz froh drüber, weil dann wäre das im Hintergrund viel zu süß, weil Eisbonbons sind ja am Anfang zwar frisch und kühlen im Mund, aber es ist hintenrum doch schon süß. Haben wir hier auch eine leichte Süße, aber erstmal gesellt sich die Bergamotte hinzu. Die Bergamotte, also wir haben Grapefruit, Bergamotte, Minze. So, da wisst ihr ja, was Sache ist. Ne, in your face. Und dann kommt noch eine Zitronenschale hinzu. Und das alles harmoniert wunderbar. Der Duft ändert sich kaum. Also in meiner Nase ändert er sich kaum. Im Hintergrund haben wir den Ingwer. Das merkt man so ein bisschen was Scharfes. Das ist vielleicht auch so denn diese synthetische, scharfe Note. Wir haben Salbei, wir haben Tee. Das sind geile Noten. Salbei, Tee, Ingwer, Grapefruit, Zitronenschale und so weiter. So, und dann haben wir natürlich ein bisschen sowas Ambroxan-mäßiges und das macht es dann eben, das ist eben dieses, war das Ambroxan-mäßig oder Ambermax oder, nee, sorry, Ambermax oder wie das da heißt, keine Ahnung, verbessert mich, Ambermax. Das ist das, was natürlich synthetisch macht. Aber das holt eben auch die Ziage und die Haltbarkeit runter. Da kommen wir ja auch gleich noch zu. Und das ist das Positive. Der Duft, glaube ich, wird einfach, wie soll ich sagen, eigentlich nur schlecht gemacht, weil er synthetisch ist. Und weil die Leute meinen, ja, da rieche ich nicht unbedingt Eisbonbons. Also was erwartet ihr denn? 100% Eisbonbons? Nochmal, lutscht mal einen Eisbonbon und wollt ihr das als Parfüm haben? Ich finde das mit den Salbei, Tee, die Salbei merkt man, Ingwer, Grapefruit, Zitronenschale, Minze, finde ich sehr, sehr nice. Das Synthetische, kann das sein, dass es ab und zu mal vielleicht störend ist? Ja, kann es. Aber jetzt kommen wir zur Ziage und Haltbarkeit. Die Ziage ist
9 Stunden um euch herum. Die Cyanage, nicht die Haltbarkeit. Ich habe den die ganze Zeit gerochen bei 30 Grad draußen. Geil. Und dann hat das ja so eine trotze natürlich Synthetik, die ihr merkt, aber keine, es gibt viel schlimmere. Also ich meine, Synthetik meine ich jetzt nicht so eine übertriebene, ätzende Synthetik, hat der für mich nicht. Also dem mit einzubewerten, was ich gelesen habe, finde ich absoluter Quatsch. Also nochmal, ihr wollt Dampf haben, dies und jenes. Es ist schwer, denn man muss da schon was reinkloppen. Und das habe ich von einem Parfümier. Also das ist einfach so, man muss sich auch ein bisschen damit auskennen. Da muss schon irgendwas reingemacht werden, Synthetik, damit ein frischer Sommerduft auch Power hat. So. Und das macht er gut. Er funktioniert. Er kommt auch übrigens sehr, sehr gut an. Ob bei den Männern oder bei den Frauen. So. Und gerade, ich wurde so oft angesprochen, dass sie riechen gut. Das heißt Fremde und natürlich auch Bekannte, klar. Das ist bombastisch. Und das wird nicht gehypt, weil hier Werbung ist. Nochmal, ich sage das immer wieder. Ich zerreiß, auch wenn der scheiße ist, sage ich das. So, ich sage ja auch, dass das Synthetik ist. Dann müsste ich sagen, ne, so und so, oh nee, ja, der ist gar nicht synthetisch, könnt ihr kaufen, stellt euch, was die reden, ist Quatsch. Nein, natürlich ist das Synthetik. Und ich habe auch gesagt, ja, das kann auch ein bisschen vielleicht nervig sein für manche. Und vielleicht auf Dauer, weil das so schon stabil um euch herum ist der Duft, wenn es warm ist. So, weil der hält auch 8, 9, 10 Stunden. So, was da, ich glaube, der ist auch von der Haltbarkeit und Cyanage nicht so gut bewertet. Das stimmt in meiner Welt nicht. Jetzt kommen wir dazu, jede Haut ist anders, jede Nase ist anders, ja. Aber das ist ein Duft, der schon richtig gut hält und performt. Richtig gut. Und jetzt kommen wir dazu, Preis-Leistung ist einfach bombastisch. Wollt ihr einfach frisch, zitrisch, mit Ingwer, bisschen Salbei, kühl? Wollt ihr was fruchtig, frischer, im Hintergrund minimal süß? Wenn ihr das alles haben wollt und steht ihr vielleicht auch dieses Ambroxan-ähnliche und dieses, synthetische, dann seid ihr schon so erst recht gut bedient. Und wenn ihr nach Eisbonbons ein wenig riechen wollt, seid ihr auch gut bedient. Im Sommer Hyperkalt, Cyanage top, Preis-Leistungstop. Ihr müsst ihn ja nicht jeden Tag tragen. Ich finde, der ist wirklich gern. Und ich bin so begeistert davon, weil ich vorher gedacht habe, ja, da kommt nur Scheiße bei rum. Und das kann nicht gut sein. Aber mir fällt immer wieder auf, wenn bei Parfumo zum Beispiel schlecht bewertet ist, ein Duft, finde ich den meistens gut. Ja. Und dann habt ihr noch einen coolen Flakon, der stabil ist. Ihr bekommt eine schöne OVP. Habe ich jetzt verlegt, muss ich jetzt nicht holen. Auch richtig gut. Also im Endeffekt ein guter Duft. Ja, er hat Synthetik. Das mögen vielleicht viele nicht. Ihr müsst ihm aber eine Chance geben. Und dann könnt ihr selber, wenn euch der Duft nicht gefällt, ihr bekommt den unten übrigens in der Videobeschreibung mit meinem Code noch günstiger. Dann könnt ihr den ja auch verkaufen oder verschenken. Irgendeiner wird sich freuen. Es ist ja kein 300-Euro-Duft und so weiter. Und dementsprechend, ich finde, Riffs macht das gut. Und wenn du so ein Eisbonbon-Feeling haben willst, dann ist es klar, dass dieser Duft auch ein bisschen synthetisch wird. Ja. So ist das. Also ein bisschen Holzigkeit durch das Zedernholz im Hintergrund ist ein Dry Down auch so ein bisschen. Also ich finde, der ist stabil und der steht jetzt hier in der Luft. Man merkt hier schon Eisbonbons, aber auch dieses Salbei so ein bisschen. Ich finde das sehr, sehr nice. Und wenn es heiß ist beim Schwitzen, absolut top. Meine Meinung. Trotz Werbung, wie gesagt, synthetisch, ja, das kann vielleicht meisten oder einigen auf den Sack gehen. Da müsst ihr durch. Wenn nicht, verkauft den. Aber die Synthetik bekommt ihr eben nicht, wenn ihr, ja, wie soll ich sagen, die bekommt ihr nicht, wenn ihr was Stabiles, Starkes haben wollt, wenn das naturbelassen ist, natürlich riechen die anders. Wenn das natürlich ohne Synthetik wäre, das wäre natürlich und dann stabil. Ja, das wäre geil, aber das bekommt man nicht so einfach hin. Manche DNA, die ihr haben wollt, so mit Eisbonbons und so, das bekommt man so einfach ohne Synthetik oder ohne dieses Hochpushen bekommt man einfach nicht so hin. Also Freunde, schreibt mal, kennt ihr den Duft und findet ihr auch, dass manche den einfach zu schlecht bewerten, meinetwegen, ja, das ist kein 10-Sterne-Duft, nein, aber es ist ein stabiler Duft jetzt für diese Jahreszeit. Das wollte ich eigentlich damit ausdrücken. So, und dann würde ich sagen, bin ich raus und bis zum nächsten Mal. Folgt mir, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, schaut unten in die Videobeschreibung und ja, bleibt stabil und schreibt mal, was ihr davon haltet. Bis zum nächsten Mal.